Sie lassen mir keine Wahl. Vielleicht hängt Ihr Freund etwas mehr an seinem Leben. Halt! Lassen Sie Sully in Ruhe! Tschüss, Nathan! Hört ihr nicht an! Jetzt ein bisschen. Für uns ein bisschen. Willst du uns nicht sagen, was wir wissen wollen, ne? Ich rede mit dir, Junge! Du fühlst dich wohl ganz groß, hm? Ich zeig dir, was hart ist. Ich mag euren Kapitän. Er mag dich nicht, Mr. Drake. Dir scheint das wohl Spaß zu machen, Junge. Ob das seinem Freund gefällt? Drecksack. Ha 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 ha! Ja, ja, ja. Zwei für los! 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 Zwei für los!